Schreibt ihr eigentlich noch Postkarten, zum Beispiel aus dem Urlaub? Was sind Postkarten und wie sind sie entstanden? Wir sind Schülerinnen aus der Stadtteilschule Bahrenfeld und treffen uns heute mit Dr. Nicole Tiedemann-Bischof im Altonaer Museum. Denn dort wird gerade eine Ausstellung zum Thema Postkarten gezeigt. Aber vorher kommen ein paar Informationen zur Geschichte der Postkarte. Im letzten Drittel des 19. Jahrhunderts wurden Postkarten zum Informationsaustausch benutzt. Postkarten bildeten nicht nur touristische Highlights, sondern auch historische Ereignisse, Persönlichkeiten und Kunstwerke ab. Im Jahr 1865 hat der spätere deutsche Generalpostdirektor vorgeschlagen, eine offen zu befördernde Karte für handschriftliche Mitteilungen zu entwickeln. Jedoch wurde es abgelehnt wegen des Postgeheimnisses und der Privatsphäre. 1870 bis 1905 war vorgesehen, nur die Bildseite mit Text zu versehen. Die Rückseite wurde für die Adresse und Briefmarke genutzt. Ab 1900 wurden sowohl Postkarten in großen Auflagen gedruckt, als auch grafisch gestaltete Einzelstücke hergestellt. Im 20. Jahrhundert haben Mitglieder der KünstlerInnengruppe Brücke selbstgemalte Gruppenbotschaften bis zu 3-mal am Tag verschickt. Das war etwas über die Geschichte der jüdischen Postkarten. Jetzt gehen wir rüber zum Interview. Worum geht es in der Ausstellung? In der Ausstellung geht es um Postkarten, vor allen Dingen von Künstler und Künstlerinnen gestalteten Postkarten. Das Altonaer Museum hat eine große Sammlung an diesen Postkarten und wir haben die ganz weit ausgeliehen, als es bestimmte Jubiläumsjahre gab, zum Beispiel zu der Künstlergruppe Die Brücke, haben wir die Postkarten ausgeliehen nach Washington, London, Madrid, und haben sie eigentlich immer selbst gar nicht gezeigt. Und jetzt ist mal die Zeit, diese Ausstellung zu machen, obwohl es schon 3 andere Ausstellungen gab, 1970, 1992 und die letzte war 2013, da haben wir auch schon diese Künstlerinnen-Postkarten gezeigt. Aber jetzt war einfach nochmal die Zeit, die Sammlung neu zu hinterfragen. Es gibt auch neue wissenschaftliche Fragestellungen und das haben wir versucht hier zusammenzufassen. Warum befasst sich das Museum mit den Postkarten? Also das Museum befasst sich mit den Postkarten, weil wir insgesamt 1,7 Millionen Ansichtspostkarten haben. Das sind diese populären Postkarten, die man kennt. Die Postkarte ist ja 1870 erfunden worden. Seit 1905 kann man sozusagen vorne auch die Karten gestalten und das haben sich auch Künstlerinnen und Künstler zunutze gemacht und haben Karten selbst gestaltet, haben da was drauf gemalt. Aber auch die Texte sind ganz wichtig, weil oft die Künstlerinnen und Künstler untereinander geschrieben haben und auch Bildideen ausgetauscht haben. Und jetzt können Kunsthistoriker anhand dieser Postkarten manchmal die großen Gemälde, die dann danach entstanden sind, datieren. Und es gibt auch schon erste Ideen von den Künstlern, die zu der Zeit ja sehr innovativ und neu gearbeitet haben, die man dann auf diesen Postkarten schon sieht, diese Ideen, und die dann erst in diesen großen Gemälden, die man heute kennt, umgesetzt wurden. Also insofern sind diese Postkarten viel spontaner und von der Idee her viel intuitiver als dann die Gemälde, die man heute so kennt. Und deswegen haben die teilweise so einen großen Wert. Wie viele Postkarten hat das Museum? Also insgesamt 1,7 Millionen Ansichtspostkarten und davon ungefähr 2000 gestaltete Postkarten von Künstlerinnen und Künstlern, also die sogenannten KünstlerInnen-Postkarten. Wobei das so ein bisschen nicht ganz klar zu trennen ist, weil es gibt Postkarten zum Beispiel von Dali oder von Beuys, das sind ja bekannte Künstler, die Postkarten oder das Medium benutzt haben, um daraus eine Massenpostkarte zu machen. Also die haben zum Beispiel, Beuys hat ja viel mit Fett und Filz und so weiter gearbeitet und dann hat er eine Postkarte kreiert, die aus Filz ist, die haben wir hier auch ausgestellt und die hat er jetzt aber nicht als Unikat gemacht, sondern die hat er auch in hohen Auflagen gemacht. Also insofern ist es irgendwie Kunst, aber irgendwie ist es auch eine Ansichtspostkarte. Also manchmal mischt sich das so ein bisschen, insofern kann man es nicht ganz genau sagen, aber es sind ungefähr 2000 Postkarten. Und der größte Anteil ist von der sogenannten Künstlergruppe Die Brücke. Die hat sich 1905 in Dresden gebildet. Das waren Architekturstudenten. Erich Heckel, Max Pechstein kam ein bisschen später dazu, Ludwig Kirchner
und Karl Schmidt-Rottluff. Das sind so die Hauptprotagonisten dieser Gruppe. Und von diesen haben wir ganz viele Postkarten und das sind auch die wertvollsten. Wir haben auch 3 Postkarten von Franz Marc, der kommt aus der Künstlergruppe Der Blaue Reiter. Und die sind auch, sag ich mal, vom Versicherungswert sehr hoch, eben weil die so wertvoll sind eben zur Datierung der Gemälde, die man heute so kennt. Und weil sie auch sehr, sehr schön gestaltet sind und weil man eben über die Texte, die man hinten lesen kann, auch viel Forschungsmaterial bekommt. Also wann war welcher Künstler wo hat er gemalt, was hat er sich angeguckt, welche Ideen hatte er, was hat er zum Mittag gegessen, das steht da manchmal auch drauf. Also insofern ist nicht nur die Bildseite spannend, sondern auch ein bisschen der Text. Könnten Sie uns 2 Postkarten jüdischer Künstler vorstellen? Wir haben eine Postkarte von Anita Reh. Anita Reh war eine jüdische Künstlerin, die 1933 den Freitod gewählt hat auf Sylt, weil sie unter der Vorherrschaft des Nationalsozialismus ihre Kunst nicht ausleben konnte. Also sie war hier in Hamburg schon sehr anerkannt und war auch Teil der hamburgischen Sezession, also auch eine sehr innovative Künstlergruppe hier in Hamburg, ist dann aber 1933 oder davor eben auch schon verfemt worden. Ihre ganzen Kunstprojekte wurden abgesagt. Sie konnte ihre Kunst nicht mehr ausführen und durchführen und das hat sie dann in den Freitod getrieben. Das war unser Film über die Geschichte der jüdischen Postkarten. Habt ihr mehr über die Postkarte erfahren oder wusstet ihr schon etwas darüber? Wie zum Beispiel über Anita Reh oder die Geschichte der Postkarte. Habt ihr jetzt mehr Motivation, eine Postkarte zu schreiben, wie beim nächsten Urlaub oder bei der nächsten Klassenreise?